Disco Flash Jetzt haben wir hier die Tri-Color Fountain Als nächstes kommt hier ein Green and Blue Fountain Jetzt haben wir hier noch drei Fontänen, dann nehmen wir einfach mal die Silver Fountain Jetzt haben wir hier noch die zwei letzten Fontänen einmal die Crackling Fountain und einmal die Strong Whistle Fountain Crackling Fountain Und jetzt zu guter Letzt die Strong Whistle Fountain Das nenne ich noch mal einen guten Abschluss So jetzt am Schluss noch mein Fazit zu diesem Veko Fontänen Sortiment Was ich aus dem Penny hatte kostet ca. 5,90 Euro Also ca. 1 Euro pro Fontäne Und das ist wirklich ein sehr sehr guter Preis Könnt ihr euch ruhig mal gönnen Man beachte Kinderfeuerwerk das ganze Jahr über zu zünden Ist schon richtig richtig gut dafür Und da ist es so sehr cool Hier und da ist es Einfachsdruck Es ist die Frontäne Und das ist ein bisschen Und das ist so sehr gut